Und ich begrüße den Finanzminister jetzt live bei mir im Studio. Guten Abend, vielen Dank fürs Kommen. Grüß Gott, schön, dass wir wieder persönlich da sein können. Herr Minister Blümel, Sie sagen, Sie haben alle Akten geliefert, aber die Opposition sagt, sie weiß, dass es E-Mails gibt, die dem Ausschuss zustehen, die Sie aber nicht geliefert haben bis jetzt. Wie passt das zusammen? Das ist eine Behauptung der Opposition. Das Finanzministerium hat das Erkenntnis des VfGH vollständig umgesetzt. Wir haben auch dem Verfassungsgerichtshof den Ablauf übermittelt und einen Antrag auf Einstellung des Exekutionsverfahrens gestellt. Und ich habe auch mit dem Herrn Bundespräsidenten Kontakt gehabt und ihn auch eingeladen, sich davon zu überzeugen, dass die Vollständigkeit der Umsetzung tatsächlich ist. Das ist ja nicht ganz einfach für den Bundespräsidenten. Jetzt hat zum Beispiel die SPÖ dieses E-Mail gefunden. Das können Sie jetzt nicht im Detail lesen, ich würde sagen, aber das ist aus den Ermittlungsakten der Justiz. Dort ist eine der Empfängerinnen eine jener Beamtinnen, deren gesamten beruflichen Mailverkehr sie liefern müssen. Dieses Mail gibt es aber nicht in ihrer Lieferung an den U-Ausschuss, sagt die SPÖ. Wie gibt es das? Ich darf Ihnen erklären, wie die Untersuchungsbeweisforderungen immer abgewickelt werden. Es gibt insgesamt 36 Beweismittelanforderungen, die während des Ibiza-Untersuchungsausschusses ans Finanzministerium gestellt worden sind. Der Ablauf ist immer dasselbe. Die zuständige Abteilung schickt dieses Beweismittelersuchen an alle Abteilungen, an alle Mitarbeiter. Und die sortieren dann aus, was privat ist und was eben in den Untersuchungsgegenstand fällt. Das ist nicht privat, da geht es um die Casinos. Beziehungsweise um die Lieferung in die Lieferung fällt. Und dann unterschreiben die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter eine Vollständigkeitserklärung. Dann wird das Ganze an den Untersuchungsausschuss übermittelt. Das ist ein Prozess, der seit Jahren im Finanzministerium gleich ist und der auch dieses Mal genauso war. Aber das hilft Ihnen nichts, weil der Verfassungsgerichtshof sagt, nicht Ihre Mitarbeiter müssen die E-Mails liefern, sondern Sie, der Bundesminister für Finanzen, muss diese Unterlagen liefern. Und wie plausibel ist es, dass Sie leitende Mitarbeiter im Finanzministerium haben, die an einem Tag im Schnitt nur 3 berufliche E-Mails kriegen und schreiben? Nun, bei allem Respekt, da geht es nicht um leitende Beamte, da geht es auch bis hin zu einer Sekretärin, die seit Jahrzehnten im Finanzministerium tätig ist, der jetzt vorgeworfen wird, dass sie de facto die Unwahrheit sagt mit dem, was sie unterschrieben hat. Das ist ein Prozess. Niemand wirft ihr das vor. Sie sagen das, aber niemand wirft ihr das vor. Die Opposition wirft Ihnen vor, als Finanzminister, dass Sie nicht alle Akten liefern, die Sie liefern müssen. Das ist falsch. Was nicht Aber das haben Sie immer schon gesagt und der Verfassungsgerichtshof hat dann gesagt, Sie haben Unrecht. Wenn ich kurz ausreden darf. Was nicht möglich ist, ist, dass ich in die E-Mail-Postfächer von Mitarbeitern hineinschaue. Der Verfassungsgerichtshof hat explizit gesagt, dass private Dinge auszusortieren sind. Das können ja nur die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter machen. Das stimmt jetzt aber auch nicht, Herr Finanzminister. Aber das stimmt nicht. Ich habe das Verfassungsgerichtshof den Beschluss hier und da steht wörtlich drinnen, der Bundesminister für Finanzen ist verpflichtet, dem U-Ausschuss die E-Mail-Postfächer sowie, Achtung, lokal- oder serverseitig gespeicherte Daten dieser Mitarbeiter zu liefern. Die serverseitig gespeicherten Daten können die Mitarbeiter gar nicht selber liefern. Wenn Sie das Erkenntnis auf der Seite 2 aufschlagen, steht im zweiten Teil des Spruchs, dass dem Teil des Untersuchungsausschusses nicht stattgegeben wird, wo es sich um E-Mails handelt oder um Dokumente, die bereits geliefert worden sind oder die privat sind. Wir reden aber jetzt nicht über private. Aber genau diese Dinge sind von den Mitarbeitern auch aussortiert worden. Und natürlich habe ich Vertrauen in die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, wenn sie die Vollständigkeitserklärung unterschreiben. Es wäre absurd anzunehmen, dass die Minister in den E-Mail-Adressen und den E-Mail-Postfächern von Mitarbeitern herumschnüffelt. Das geht auch datenschutzrechtlich überhaupt nicht. Da gibt es auch Gutachten dazu. Und natürlich habe ich volles Vertrauen, dass die Mitarbeiter mit ihrer Vollständigkeitserklärung auch alles geliefert haben. Aber Herr Finanzminister, das Gleiche hat der Bundeskanzler schon gemacht. Er hat sogar 692 Mitarbeiter im Kanzleramt unterschreiben lassen, dass sie alle relevanten Akten geliefert haben. Und der Verfassungsgerichtshof hat dann gesagt, das hat nicht gestimmt, waren nicht alle. Wenn Sie sich das Erkenntnis zum Bundeskanzleramt ansehen, dann steht auch explizit drinnen, dass alles zu liefern ist, nämlich inklusive den privaten Daten. Das divergiert vom Erkenntnis zum Finanzministerium. So ist es auch nicht, das ist ein wirklich technisches Detail. So. Aber gut, also Sie sagen, Sie haben geliefert. Die Opposition sagt, Sie haben nicht geliefert. Jetzt sagt ja die Opposition, Sie haben einfach vor, mit Verzögerungen sich noch über die paar Wochen drüber zu retten, die der U-Ausschuss noch geht. Die Beweisaufnahme endet Mitte Juli. Und vor allem wollen Sie sich über den 1. Juli drüber retten, weil da geht eine der Mitarbeiterinnen in Pension, um deren E-Mails es geht. Und dann löschen Sie am 1. Juli standardgemäß deren Postfach und müssen nicht mehr liefern. Schauen Sie, das sind die Behauptungen, die von der Opposition aufgestellt werden. Und ich finde das deswegen nicht in Ordnung, weil vor allem auch von der SPÖ, die ja eigentlich immer gesagt hat, sie tritt für die Rechte von Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmern ein, da jetzt pauschal die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter im Finanzministerium der Unwahrheit bezichtigt werden, von leitenden Beamten bis hin das haben Sie heute schon so oft gesagt, aber niemand hat irgendeinen Mitarbeiter der Unwahrheit beschuldigt. Nur Sie nehmen quasi Ihre Mitarbeiter da in Geiselhaft.
Das ist überhaupt nicht richtig, denn natürlich gibt es Vollständigkeitserklärungen, wo bestätigt wird, dass es so ist. Wenn die Opposition etwas anderes behauptet, dann kann ich auch nichts dagegen tun. Ich habe aber auch nicht den Eindruck, dass es allen im Untersuchungsausschuss immer nur um Aufklärung geht, Herr Wolf. Gut, jetzt haben Sie beim Verfassungsgerichtshof gestern die Einstellung des Exekutionsverfahrens beantragt. Spätestens am Freitag gibt es eine Entscheidung. Jetzt nehmen wir mal an, die Exekution, rein hypothetisch, wir wissen es ja nicht, aber nehmen wir mal an, die Exekution bleibt aufrecht. Der Bundespräsident schickt nächste Woche einen Exekutor zu Ihnen ins Ministerium und der findet noch Mails, von denen er sagt, die gehören dem U-Ausschuss. Was tun Sie dann? Dann bleibt Ihnen eigentlich politisch keine andere Möglichkeit mehr, als zurückzutreten. Dann hätten Sie ja das zweite Mal den Verfassungsgerichtshof total brüskiert. Ich habe überhaupt keinen Grund anzunehmen, dass die Mitarbeiter das unterschrieben haben, was nicht der Tatsache entspricht. Und natürlich ist es für den Herrn Bundespräsidenten eine schwierige und unangenehme Situation. Aber auf welche Art auch immer er sich davon überzeugen möchte, dass das Urteil vollständig umgesetzt ist, wir sind im Finanzministerium jederzeit zu jeder Maßnahme, die anordnen, bereit. Wenn sich herausstellt, Sie haben das Urteil nach Ansicht des Verfassungsgerichts nicht vollständig umgesetzt, was tun Sie dann? Ich werde Ihnen keine Was-wäre-wenn-Fragen beantworten, auch wenn Sie jetzt noch dreimal nachfragen. Ich habe keinen Grund anzunehmen, dass Mitarbeiter, die das seit Jahrzehnten genau auf dieselbe Art und Weise machen, hier nicht so gemacht hätten. Das glaube ich einfach nicht. Jetzt in einer Umfrage haben vor wenigen Wochen 65% der befragten Wählerinnen und Wähler gesagt, sie sollten jetzt schon zurücktreten nach diesem ersten Eklat quasi mit dem Verfassungsgericht. Und kein Mitglied der gesamten Bundesregierung hat schlechtere Vertrauenswerte als Sie, und zwar bei weitem. Beeindruckt Sie das gar nicht? Das ist natürlich unangenehm, aber ich kann mich erinnern, als ich vor circa genau einem Jahr bei Ihnen zu Gast war, das war am Beginn der Wien-Wahl. Da haben Sie mir eigentlich schon ganz ähnliche Fragen gestellt, wie jemand, der so viel unter Druck ist, ein Spitzenkandidat für eine Landtagswahl sein kann. Und das Ergebnis war, dass wir in der ÖVP Wien das beste Ergebnis seit über 30 Jahren eingefahren haben. Das heißt, man darf sich hier auch nicht von Momentaufnahmen zu sehr beeindrucken lassen. Klar ist, dass mir auch Dinge leid tun, wo ein Eindruck entstanden ist, dass das vielleicht nicht korrekt war. Das ist überhaupt nicht meine Absicht gewesen. Aber Sie können sich darauf verlassen, dass umso penibler darauf geachtet wird, dass die Dinge umgesetzt werden. Jetzt aus den Debatten und Ermittlungen und Chatprotokollen der letzten Monate ist in den letzten Wochen ein Korruptionsvolksbegehren entstanden, das interessanterweise auch Bundeskanzler Kurz und Ihr Parteifreund Abgeordneter Hanger unterstützen. Werden Sie das auch unterschreiben? Ich habe generell die Haltung, dass wir, wenn wir Politiker sind und Dinge umsetzen können, dass wir uns das genau ansehen, aber jetzt nicht unmittelbar unterzeichnen. Dennoch werden wir das sehr ernst nehmen. Das wird auch im Parlament dann diskutiert werden. Und allfällige Themen, die wir in der Regierung auch diesbezüglich herausnehmen wollen, könnten umgesetzt werden. Natürlich. Falls Sie das ernst nehmen, eine der Forderungen in dem Volksbegehren ist, dass Regierungsmitglieder, die Entscheidungen von Höchstgerichten missachten, ihre Funktion verlieren sollen. Und der Initiator des Volksbegehrens, Martin Greuter, hat vorhin im Report de facto gesagt, Sie sollten deswegen zurücktreten. Wir können uns das kurz anhören. Was letztendlich nicht sein kann, ist, dass höchste Organe des Staates, die ja berufen sind, der Gesetzmäßigkeit zum Durchbruch zu verhelfen und letztendlich, und das ist uns auch ganz wichtig, eine Vorbildwirkung, aber auch eine Vorbildverantwortung haben, hier höchstgerichtliche Entscheidungen durch faktisches Tun permanent in Frage stellen. Was antworten Sie darauf? Dass es natürlich auch im Rechtsstaat so ist, dass wenn neue juristische Fragen auftauchen, juristisches Neuland begangen wird, wie es zum Beispiel in dieser Beweismittelanforderung des Untersuchungsausschusses der Fall war, wo explizit Dinge angefragt werden, die nichts mit dem Untersuchungsgegenstand zu tun haben, dass dann die Möglichkeiten des Rechtsstaates auch genutzt werden können, um das zu klären, nicht mehr und nicht weniger. Ja, aber die Möglichkeiten des Rechtsstaates enden beim Verfassungsgerichtshof. Der hat entschieden, Sie müssen liefern. Sie haben nicht geliefert, bis der Bundespräsident mit dem Exekutor gedroht hat. Ich habe auch gesagt, da habe ich nicht alles richtig gemacht. Ich habe aber immer gesagt, wir wollen möglichst rasch und umfangreich das Erkenntnis umsetzen. Ich habe damals auch den Präsidenten der Finanzprokuratur, Wolfgang P. schon ersucht, gemeinsam mit dem Untersuchungsausschuss das Erkenntnis umzusetzen, unter gleichzeitiger Wahrung der Rechte der Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter. Dem ist nicht näher getreten worden und deswegen ist jetzt alles geliefert worden. Jetzt wird ja gegen Sie auch wegen Bestechlichkeit ermittelt von den Strafbehörden. Die grüne Clubchefin Sigrid Maurer hat gesagt, wenn es zu einer Anklage gegen Sie kommt, müssten Sie natürlich zurücktreten. Würden Sie das tun? Sie haben mich das schon beim letzten Mal, glaube ich, 4-mal gefragt. Ich gehe nicht davon aus, dass es so weit kommt, weil ich weiß, dass an den Vorwürfen nichts dran ist. Aber das sagen alle, gegen die ermittelt wird. Also ganz selten sitzt jemand im Studio und sagt, die Ermittler haben recht, ich bin schuldig.
Generell ist es so, und das hat auch der Herr Bundespräsident in seiner sehr bemerkenswerten Rede vor einiger Zeit gesagt, dass man in Österreich unschuldig ist, bis das Gegenteil bewiesen ist. Und das gilt auch für Politiker. Das nehme ich natürlich auch für mich in Anspruch. Und außerdem weiß ich, dass an dem Vorwurf nichts dran ist. Gut, aber daraus höre ich jetzt heraus, bei einer Anklage gibt es noch keinen Schuldspruch. Es gilt die Unschuldsvermutung, Sie würden nicht zurücktreten. Bei einer Nochmals, Anklage. ich gehe davon aus, dass sich die Vorwürfe in Luft auflösen werden, weil ich weiß, was ich getan habe und nicht getan habe. Und ein Punkt noch, der durchaus bürgerliche Verleger Horst Birker wirft Ihnen vor, das Finanzministerium hätte letzte Woche wegen eines kritischen Artikels in News, also eine Titelgeschichte, über die ÖVP, hätte das Finanzministerium angekündigt, im gesamten News-Verlag, der ziemlich groß ist, ziemlich viele Zeitschriften herausbringt, keine Inserate mehr zu schalten. Da geht es um immerhin 200.000 € im Jahr. Und er spricht, ich zitiere, von einer Form von Urbanisierung, von einer neuen Variante, Medien unter Kontrolle zu bringen, in einer Vehemenz, die neu ist. Zitat, wir erleben einen Machtexzess. Und das kommt von jemandem, der sagt, dass er der ÖVP durchaus nahe war. Das muss Ihnen doch sehr wehtun. Also ich habe den Vorwurf auch gelesen. Ich habe daraufhin in der zuständigen Abteilung im Finanzministerium nachgefragt, ob es zu irgendeiner Art von Stornierungen von Inseraten gekommen ist. Stornierungen geht es nicht, sondern darum, dass in Zukunft keine Inserate mehr geschaltet werden. Auch das wird mit Sicherheit nicht der Fall sein, denn wenn diese Vorgangsweise gewählt werden würde, jedes Mal bei schlechter Berichterstattung die Öffentlichkeitsarbeit einzustellen, dann gäbe es keine Öffentlichkeitsarbeit mehr in den letzten Monaten. Und das ist nicht der Fall. Letzte Frage. Es gibt immer mehr Spekulationen in der innenpolitischen Szene, dass es im Herbst, spätestens aber im Frühjahr zu Neuwahlen kommen wird. Im allerspätesten Fall sollte der Bundeskanzler wegen Falschaussage vor dem U-Ausschuss verurteilt werden. Halten Sie das für denkbar? Ich glaube, Spekulationen sind ein Gutteil der innenpolitischen Debatten, aber es ist meistens das, also es ist nämlich eine Spekulation. Aus meiner Sicht gibt es natürlich parteipolitische Unterschiede zwischen Türkis und Grün, aber inhaltlich, und das darf ich sagen, auch während wir die ökosoziale Steuerreform verhandeln, geht viel weiter und deswegen gehe ich davon aus, dass diese Regierung bis zum Ende der Periode hält. Also die vollen 5 Jahre? Das ist richtig. Herr Finanzminister, vielen Dank für Ihre Umstellung. Danke für die Einladung.